Es isch teufschte Winter im Greyerzer Land. Und doch, in den Stallungen der Betriebsgemeinschaft Evert Holstein in Echarlens trifft man ein lebendiges Treiben an. Während der Christoph Pittet zwei Rinder für die bevorstehende Junior Expo in Bulle vorbereitet tut, umsorgt der Jean-Philippe Yerli die 100 Kühe und 150 Aufzuchtrinder. Wir sind zu Besuch auf dem Milchwirtschafts- und Zuchtbetrieb der Familien Yerli, Pittet und Philipponnat, der Besitzer von der Weltklasse Red Holstein-Kuh Pepita. Au 1er janvier 2009, on a Am 1. Januar 2009 haben wir entschieden, die Betriebsgemeinschaft Evert Holstein zu gründen. Actuellement, nous exploitons un domaine Wir bewirtschaften heute eine Fläche von rund 90 Hektaren mit Milchwirtschaft und Ackerbau. Une passion, c'est naturellement les expositions. Unsere Leidenschaft ist natürlich die Milchviehzucht, wobei der Aspekt von der Wirtschaftlichkeit berücksichtigt wird. Mit dieser Kooperation haben sich zwei grosse traditionelle Züchtergemeinschaften zusammengefunden. Schon seit Generationen werden hier auf beiden Seiten Holstein- und Red Holstein-Rinder auf höchstem Niveau gezüchtet. Dass wir ein Jahr nach dem Zusammenschluss mit der Pepita den Europameister und im 2012 sogar den Weltmeistertitel holt, scheint dem Bündnis Rechnung zu tragen. Die Pepita bedeutet uns sehr viel. Es ist angenehm, mit ihr zu arbeiten. In erster Linie sind die Titel, die die Pepita bis jetzt gewonnen hat, eine Genugtuung für die geleistete Zuchtarbeit. Diese Kuh hat es uns ermöglicht, an der Spitze der nationalen und internationalen Zuchtszene mitzumischen. À l'international. Und genau dieser Schwung will jetzt bei Evert Holstein ausgenutzt werden. Et puis maintenant, c'est vrai que c'est aussi à nous. Heute sind wir als Betriebsleiter gefordert, das Beste aus dem Erreichten zu machen, um weiterhin in der Milchviehzucht vorwärts zu kommen. Daneben geht aber der Züchter- und Milchproduktionsalltag weiter. Im Laufstall ist die Pepita voll in der Herde integriert und ist eine von vielen. Und das symbolisiert auch die Züchterphilosophie. Man sucht keine Extravaganzen, wenn es um die Vorbereitung der Rinder auf die Schauen geht. Und das widerspiegelt sich bei den Ausstellungstieren wie der Pepita selbst in der Fütterung. Alors, pour nous, les vaches d'exposition doivent avoir le même Bei uns werden die Ausstellungstiere gleich wie alle anderen Kühe geführt. Aussi, elle doit pouvoir donner du lait. Eine Ausstellungskuh muss wirtschaftlich sein. Sie muss Milch geben und normal in die Herde integriert sein. Par l'exposition. Donc il n'y a pas d'affouragement spécial. Bis zum Anfang von einer Ausstellung bleiben die Ausstellungskühe in der Herde. Und das ohne spezielle Fütterung. Während der Ausstellung bekommen sie dann etwas mehr Rübenschnitzel als sonst. De pulpe de betterave que nous avons sur l'exploitation. Man darf also gespannt sein, was für Genetik aus den Stallungen von diesen drei Männern demnächst an den Expos anzutreffen ist. Vor allem ist jetzt der 1. und 2. März 2013 vorzumerken. Dann findet in Fribourg die Holstein- und Red Holstein-Europameisterschaft statt. Als Hauptpartner unterstützt UFA die Veranstaltung.